In der Stille meines Herzens finde ich Ruhe. Ich sitze hier und denke über das Geschenk des Lebens nach, das mir mein Gott geschenkt hat. Seine Liebe strahlt in meinem Inneren und ich fühle mich von seiner Gnade umhüllt. Barmherziger Gott, du hast mir so viel gegeben, Gesundheit, Liebe, Freundschaft und die wunderbare Welt, die mich umgibt. In dieser Stille frage ich mich, was will ich mehr? Du hast mir deinen Sohn gesandt, um mir den Weg zu zeigen. Er lebte in Demut und Liebe, lehrte mich Vergebung und barmherzig zu sein. Ich nehme mir vor, diesen Weg zu gehen, auf das auch andere deine Liebe spüren mögen. Herr, stärke meinen Glauben und leite meine Schritte. Lass mich die kleinen Wunder im Alltag erkennen und dankbar dafür sein. Lass mich nicht vergessen, dass du stets an meiner Seite bist, auch wenn ich dich manchmal aus den Augen verliere. Jetzt, in diesem Moment der Stille, danke ich dir von Herzen für alles, was du mir gegeben hast. Du bist mein Fels, meine Zuflucht und meine Hoffnung. Was will ich mehr, als mich in deine Arme fallen zu lassen? Amen. Du bist mein Fels, meine Zuflucht. Untertitelung des ZDF, 2020